Psalm 53. Ein Meisterstück, eine melancholische Intuition vom David. Ein Dumme sagt sich, es gibt kein Gott. Ja eben, drum ist alles verkehrt, was er macht. Abscheulich leben die Dummen, es kommt nie gut. Gott schaut vom Himmel abe auf die Menschen, ob da nicht wenigstens einer das Leben begreift und fragt nach Gott. Es gibt aber keinen. Alles läuft schief. Bei keinem kommt's gut, auch nicht bei einem. Sie bscheissen sich durch, sie schliessen mis Volk. Haben sie denn auch gar nichts begriffen? Wie könnte auf dem Brot, wo die essen, ein Segen liegen von Gott? Auf einmal verwachen sie vor lauter Schreck, weil das Schreckliche gar nicht passiert ist, was sie befürchtet haben. Gott selber hätte ihnen d'Find verjagt. Demütigen könnt ihr's noch, wenn ihr jetzt wollt. Wer würde sich getrauen, einen Finger zu rühren und nicht viel lieber in den Boden zu verschlüfen, vor so einem Gott, wo's Unheil nicht bringt? Wer bringt uns vom Zion das Heil von der Welt, wo uns verwandelt und anders macht, dass auf dem Brot wieder Segen liegt? Er ist es, wenn er uns die Umkehr bringt, vom alten zum neuen Verhalten. Dann fangen die Menschen wieder an juchzen. Im Osten und Westen, im Norden und Süden, all überall. Halleluja!